Herbei, o ihr Leute, fröhlich triumphieren, o kommet, o kommet nach Wieden. Seht das Kindlein uns um Heil genommen, o lasst uns anbeten. O lasst uns anbeten, o lasst uns anbeten, den König, die Herren. O König der Ehren, Herr, statt der Verschaden, das schmeißt nicht so gut wie Marie in Schoß. Du, aber Gott, von Ewigkeit geboren, o lasst uns anbeten, o lasst uns anbeten, o lasst uns anbeten, den König, die Herren. Amen. Amen. Amen.